Aus den 70er Jahren gehen wir jetzt nochmal 20 Jahre zurück in die 50er Jahre. Das nächste Lied ist untrennbar mit Doris Day verbunden und erhielt 1957 als bester Song sogar einen Oscar. In dem Lied stellt zuerst ein Mädchen seiner Mutter Fragen nach der Zukunft. Und als das Mädchen erwachsen geworden ist, stellt ihr Kind ihr dann die gleichen Fragen. Und die Antwort lautet immer, passend zu einem Sommerabend, was sein wird, das wird sein. Auf Spanisch, que será, que será. Oh.
sind viele bekannte Kinderlieder, die wir gleich erkennen, von Pinocchio über Heidi. Mitsummen ist erlaubt. Viel Spaß mit dem Ledley. Hurra, hurra! Thank you.
Hurra, Hurra, der Faulbacher. Und weiter geht's, ein bisschen Stimmungsumschwung. Mit der Rötzbacher Feuerwehrkapelle erleben wir nun eine sogenannte lyrische Ballade. Es wird melancholisch und es heißt Erinnerungen. Viel Spaß mit der Rötzbacher Feuerwehrkapelle. Thank you.
Und nun geht es weiter mit unserem Gesangsverhalten. Von Louis Armstrong bis zu James Last. Alle bekannten Musiker haben sich einem solchen spanischen Volkslied über eine Küstenschabe oder weniger nett ein wenig an den Atem versucht. Freut ihr uns jetzt über die gelungene Interpretation des Eschbacher Gesangsverhaltens, des bekannten spanischen Hits La Cucaracha.
dem Land Tirol d'Italia. Das war auch gleich der Werbeblock für unser Südtiroler Weinfest am letzten Wochenende im November, wie immer, hier in Esselbach. Und wie bereits angekündigt, kehren wir jetzt zum Schluss von Südtirol zurück nach Esselbach und das Konzert endet, wie in unseren Breitenkarten so üblich, mit unserer eigenen heimlichen Hymne, das Frankenlied oder das Lied der Franken. Komponiert von Valentin Becker im Jahr 1861, darf auch bei offiziellen Anlässen gesungen oder wie heute einfach nur, um den Abend seinen verdienten, würdigen Rahmen zu geben. Alle zusammen spielen also nun das Frankenlied und alle Zuschauer dürfen natürlich auch wieder hier kräftig mitsingen. Viel Spaß mit dem Frankenlied! Zu einem unvergesslichen Abend. Herzlichen Dank allen Beteiligten an diesem musikalischen Leckerbissen. Vielen Dank. Von Michael Haydn, dem kleinen Bruder von Josef Haydn, 1792 komponiert und ist damit das älteste Lied, das wir heute hören.
Der Name des Marsches bezieht sich auf den Prinzen Friedrich von Sachsen-Coburg-Saalfeld, der als Feldmarschall in Österreich Diensten stand. Die Zugabe heißt deshalb der Coburger Marsch. Stimmung. Und nochmal vielen Dank an alle Mitwirkenden, der Faulbacher Schwimmbachschule, vielen Dank. Ein herzliches Danke der Röttbacher Blaskapelle. Und vielen Dank dem Gesangverein Frohsinn. Danke. Dem Eschbacher Spielmannszug, der das organisiert hat und die Idee dazu hatte. Vielen Dank. Und wir werden jetzt wieder gemeinsam ausziehen mit einem
klassischen Ohrwurm. Es stammt von einem unbekannten russischen Komponisten. Wurde 1837 von Kronprinz Wilhelm von Preußen von einer Reise aus St. Petersburg mitgebracht. Wir hören zum Ausmarsch aller Musiker nun den Petersburger Marsch. Aber der Abend ist natürlich noch lange nicht zu Ende. Ich wünsche gleich noch viel Spaß mit den Röttbachern, die da noch für uns aufspielen werden. Vielen Dank und noch viel Spaß und gute Gespräche hier bei uns am Seefest. Vielen Dank.